Player one. Ready? 3 Soundeffekte, die jedes Projekt auf das nächste Level bringen. Nummer 1, der Whoosh. Perfekt für Szenenwechsel und Übergänge. Nummer 2, Glitch-Effekt. Perfekt, um deinen Videos einen modernen Look zu geben. Nummer 3, Umgebungssounds. Round 2. Wenn dir das Video gefallen hat, lass ein Like da und folg mir für mehr.